schön, dass man wieder gesucht wird. Oh nein, Sie sind hinter Fiona her. Was ist hier los? Jetzt wird mein Geheimplan enthüllt, um den nervigen grünen Ogre auszuschalten. Oh, Schreck. Ich habe dich beobachtet. Seit du deine dicke Nase reingesteckt hast, wo sie nichts zu suchen hat. Fifi, zur Kiste! Ah! Oh, meine hübschen Puppen. So, Schreck. Du glaubst also, du könntest hier reinmarschieren und mein Königreich stehlen? Kommt nicht in Frage! Schließlich habe ich mir dieses Happy End verdammt nochmal verdient! Brrr, ich bin Schreck und ich wollte mein altes Ogerleben so dringend zurückhaben, dass ich es gegen den Tag meiner Geburt getauscht habe. Weil ich so blöd bin und Rumpelstilzchen so schlau ist. Ah, danke. Gern geschehen. Fiona? Esel? Hey, verschwinde, ich kenne dich nicht. Ich habe dich noch nie in meinem ganzen Leben gesehen. Ein Ogre und ein Esel, die Freunde sind? Sie haben nicht zufällig irgendwo ein Schälchen Milch bei sich, oder? Genau, Fifi. Genug von diesem Geschwafel. Wenn der heutige Tag endet, endet auch Schrecks Leben. Und weit, weit weg ist dann für immer mein. Mein für immer. Fifi, Hilfe. Once upon a time, a long time ago, a king and a queen had a beautiful daughter named Fiona. But she was possessed by a terrible curse. By day, a lovely princess. By night, a hideous ogre. Only true love's kiss could lift her curse. So Fiona waited in a tower, guarded by a dragon, until the day when her true love would arrive. No one would have guessed that an ogre named Shrek, whose roar was feared throughout the land, would save the beautiful Princess Fiona. True love's kiss led to marriage and ogre babies. The kingdom of Far, Far Away was finally at peace. Oh, goody for them! And they lived happily ever after! That is, until he signed the contract. Now, things are going to change! Das ist der Teil, wo du wegrennen müsstest. Ah! Ogre! Ah! Endlich bin ich wieder der Alte. Du hast was? Man unterschreibt niemals, niemals, niemals einen Vertrag mit Rumpelstilzchen. Er schreibt das gerissenste Kleingedruckte der Welt. Da hast du recht. Sogar die Kündigungsklauseln sind verschlagen. Kündigungsklausel? Ja, Rumpels Verträge haben immer eine Kündigungsklausel. Jeder weiß das. Hier, ich zeig sie dir. Gib mir den Vertrag. Okay, hier ist er. Oh, den habe ich wohl im Sumpf verloren. Du hast was? Nein, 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 du verstehst nicht. Wir müssen den Vertrag finden, Schreck. In Ordnung. Gehen wir. Kommt ihr zwei? Kommen? Wohin? Sumpfpatrouille. Ein paar von Rumpels Hexen wurden dort gesichtet. Ich will wissen, was sie vorhaben. Der Sumpf? Ha, großartig, klar. Wir lieben die Sumpfpatrouille. Was, Esel? Natürlich, nichts ist besser als eine kleine Sumpfpatrouille. Warte, hat sie Hexen gesagt? Nein, nicht das, nein. Warte mal, Esel? Ich sehe hier nirgendwo eine Kündigungsklausel. Ha, ich hab dir gesagt, sie sind verschlagen. Zeig mal her. Aha, siehst du? Da ist sie. Der Marder, lieben Gruß. Was? Hey, was für ein Marder? Der wahren Liebe Kuss. Fiona ist meine wahre Liebe. Sie muss mich küssen und ich bekomme mein Leben zurück. Einfach. Einfach. Also, ich will dich ja nicht entmutigen, aber sie hat gerade eine echt heftige Königin des Schlachtfeldsphase. Und du bist nicht gerade ihr Typ. Ich sag's ja nur. Ich hab's schon einmal geschafft. Komm zurück zum Ogerlager. Weißt du, Esel, ich kann ziemlich charmant sein, wenn ich will. Ach ja? Erzähl das dem Marder.
Hey! Hey, nimm deine Krallen da weg. Der Korb ist für Fiona. Da sind all ihre Lieblingssachen drin. Ein herzförmiges Kästchen mit Schnecken, eine Stinktier-Duftkerze und Gutscheine für einen Gratiskuss von mir. Das sollte reichen. Genau, dann heißt es Tschüss, Vertrag und Hallo, Marderlieben Gruß. Warenliebe Kuss. Also, jetzt brauche ich nur noch eins. Ich hab's, Fionas Diadem. Ihr Diadem? Schreck, sie hat seit diesem schrecklichen alten Drachenturm kein Diadem mehr. Genau. Komm schon. Wir gehen zum Drachenturm. Du durchkreuzt meine Pläne. Meine Pläne sind nicht zum Durchkreuzen da. Schnell, meine durchkreuzte Pläne, Perücke. Aha. Ich brauche nur jemanden, der Schreck zu mir bringt. Aber wer? Es müsste jemand Gieriges sein. Jemand Gerissenes. Jemand, mit dem ich klarkomme. Mal sehen. König für einen Monat? Mutter für eine Nacht? Nein. Ach, hier. Königin für eine Woche. Oh, passend für eine Feenkönigin. Hallo? Also mal unter uns gesagt, Schreck. Besonders feengleich ist sie wirklich nicht. In Ordnung, Oma. Gib mir das Diadem und wir verschwinden. So behandelst du also deine neue Königin? Königin? Ja, und wenn es nur eine Woche ist, es ist ein Anfang. Etwas, was ich schon immer wollte. Stilzchen, ja? Also, egal wer du bist, wir gehen nicht ohne das Diadem. Der Ogre hat recht, Signora. Wir holen uns das Diadem. En garde! Das bedeutet gar nichts. Ich bin immer noch die Königin. Hört ihr mich? Die Königin! So, das sollte reichen. Was ist das? Ist das eine Art Witz? Was? Nein, nein, ein Geschenk. Also, du bist ganz okay. Aber ich sag das jetzt nur einmal. Für sowas habe ich keine Zeit. Wir müssen sofort zurück zum Ogerlager. Que Dio, was ist hier passiert? Ich fasse es nicht. Rumpel hat wohl die Ogerarmee gefangen, als wir weg waren. Das ist alles meine Schuld. Ich hätte hier sein müssen. Fiona. Und du? Nur wegen dir war ich nicht hier. Ich muss sie finden und ihr kommt mit mir. Siehst du, ich wusste, dass es mit dem Marder eine Menge Ärger gibt. Hey, wart auf mich! Tanz! Tanz, Puppenjunge! Tanz! Aber du hast versprochen, dass ich ein richtiger Junge wäre. Ah, mein Vertrag! Oh, tut mir leid. An jedem anderen Tag wärst du jetzt ein richtiger Junge? Aber heute ist halber Dienstag. Da wirst du nur zu einem halben richtigen Jungen. Welche Hälfte? Ich bin Linkshänder, weißt du? Also, warum wählen? Du könntest beide Hälften haben. Dafür musst du mir nur einen kleinen, unbedeutenden, winzigen Gefallen tun. Ich will ja niemanden verschrecken, aber mein Nackenfell beginnt sich zu sträuben. Das bedeutet entweder Gefahr oder jemand sollte mich bürsten. Sieh an! Du hast die Glocken gefunden! Super, super! Hexen! Ihr seid mir alle in die Falle gegangen! Den Vertrag nehme ich dann. Danke, vielen Dank. Gern geschehen. Wow, dieses gerissene Rumpelstilzchen hat mich schon wieder reingelegt. Ganz recht. Oh, tut mir leid. Habe ich vergessen, dich und deine Freunde ins Verlies zu werfen? Fährt sie ab! Okay, Herr Stilzchen, ich bin jetzt bereit, ein richtiger Junge zu werden. Oh, tut mir leid. Aber wenn du deinen Vertrag genau gelesen hättest, dann wüsstest du, dass ich in keiner Weise verpflichtet bin, einen richtigen, richtigen Jungen aus dir zu machen. Siehst du, du hast dich leider verstrickt. Das ist nicht fair! Oder du kommst in die Schleifpapierstadt. Jawohl.
Ahoi, ihr Gefangenen! Oh, tut mir leid, euch zu enttäuschen, aber heute werdet ihr nicht entkommen. Und auch an keinem anderen Tag! Es ist Zeit, den Rattenfänger zu spielen! Ah, warte mal, wieso schreie ich? Seht ihn euch an, er sieht nicht so gefährlich aus. Sieh doch, Schreck, dieser nette Rattenfänger erfüllt die Welt mit Musik. Siehst du? Oh ja. Als Freund von La Musica muss ich sagen, die sehen nicht wie gewöhnliche Noten aus. Und das sind keine normalen Ratten. Das kannst du laut sagen. Hey, weißt du, du warst ziemlich gut da hinten. Wirklich? Wirklich. Oh, beim Marders Gruß, küsst euch endlich. Schreck, nichts passiert. Das sehe ich auch. Natürlich tut sich nichts, ihr Narren. Du hast das Kleingedruckte im Vertrag überlesen. Steht alles hier. Aha. In der Kündigungsklausel. Siehst du, hier steht geschrieben, dass Fiona verliebt in Schreck sein muss, damit es klappt. Nicht? Dass sie ihn nur mögen muss. Nein, Fifi, aus! Es reicht! Schreck! Ich habe versucht, nett zu sein. Aber du bist so weit gegangen! Meine Wutperücke! Ich verstehe das nicht. Wieso funktioniert der Kuss nicht? Ich muss mir den Vertrag von Stilzchen zurückholen. Du schon wieder? Wir haben dich durchschaut. Nein! Schreck, du musst mir glauben. Rumpelstilzchen hat mich dazu gezwungen. Aber ich will dir jetzt helfen. Ich weiß, wo ihr hingeht. Ich habe sogar ein Boot für euch. Hier! Also, schon viel besser. Schreck! Nicht das da, sondern das... Oh, naja, besser als laufen. Also gut, fang an zu rudern. Ich? Da, Kapitän! Strudel! Festhalten, Männer! Anker werfen! Ei, Kapitän! Verflucht! Das war echt knapp. Vielleicht sollten wir aufgeben. Schluss damit, Miggins. Ein Strudel direkt voraus! Verflucht, den anderen Anker werfen! Anker los, Sir! Kapitän, der Anker ist losgerissen. Wir steuern auf den Strudel zu. Was sollen wir tun? Unterwäsche festhalten, Miggins. Wir gehen schwimmen. So. War gar nicht so schwer, was? Okay, hier ist es. Stilzchen und mein Vertrag sind da drin. Und du glaubst wirklich, es funktioniert, wenn du deinen Vertrag zurückholst? Es muss. Also gut, legen wir los. Weißt du, Schreck, wenn das vorbei ist, könnte ich dich wirklich mögen. Ja, wenn du mich nur wirklich lieben würdest. Los, gehen wir. Hast du das gehört, Marder? Wir holen dich. Jetzt wird abgerechnet. Du hast fast keine Zeit mehr, Schreck. Möge die Siegesfeier beginnen. Es wird Zeit, sich zu amüsieren. Na los, Fifi. Hallo, ihr guten Leute.
Ich bin Rumpelstilzchen, der rechtmäßige und charismatische Herrscher von weit, weit weg. Auch bekannt als Fürst des Bayerns. Na dann, let's boogie! Adja! Tanzt ihr Hexen! Nicht so schnell, Stilzchen. Ich will meinen Vertrag zurück. Schreck! Bist du das? Hallo? Schreck. Natürlich. Okay, du bist sauer. Hoho, du hast ja keine Ahnung. Warte, vielleicht können wir verhandeln? Vergiss es. Hier wird nicht verhandelt. Das alles endet sofort, Stilzchen. Ich nehme meinen Vertrag zurück. Danke, vielen Dank. Gern geschehen. Hey, hörst du das? Du hast zwar den Vertrag, Schreck, aber ich gewinne trotzdem. Deine Zeit ist um. Oh nein, ganz und gar nicht. Ich verstehe das zwar nicht, Schreck, aber ich hätte es wissen müssen. Du bist das, worauf ich gewartet habe. Worauf ich schon immer gewartet habe. Meine wahre Liebe. Nein! Oh. Zurück. Ich bin zurück. Oh, Fiona, du siehst einfach hinreißend aus. Schreck. Ich habe keine Ahnung, was in dich gefahren ist, aber es gefällt mir. Tut mir leid, Fiona. Ich habe etwas gesucht, dachte, ich hätte es verloren, aber dann habe ich erkannt, dass ich schon alles habe, was ich brauche. Okay, okay. Wollt ihr zwei euch jetzt die ganze Nacht lang anhimmeln? Hier muss nämlich eine Party steigen. Ich will tanzen. Vielleicht singe ich sogar ein bisschen. Irgendwelche Wünsche? Na klar, ich habe einen Wunsch, Esel. Es nennt sich Ruhe und Frieden. Haha, wirklich komisch, Schreck. Fast so komisch wie dieser Typ. Wie ist er noch gleich? Holperdings? Stolper noch was? Rumpelstilzchen? Nein! Geschichte. Was zum... Es ist toll, wieder ein Oger zu sein. Du kannst den aktuellen... So ist es besser. Wie ein Oger-Plündertrupp bist du jetzt Teil eines Teams. Keiner von euch kann ohne die... Wenn deine... Okay, du hast es so gewollt. Sollten wir vielleicht aufbrechen? Hör auf, mich zu schlagen! Davon habe ich noch eine Menge... Im Ernst, das tut weh! Au! Wenn du deine Hey! Schub meinen Arm! Komm. Das hier ist für dich! Das tut weh! Hör auf, mich zu schlagen! Wenn du deine... Ja, du bist ziemlich furchteinflößend. Und das ist auch für dich. Autsch, das hat mehr wehgetan als ein bisschen. Ich liebe eine gute Prügelei. Oh ja, so macht man das. Ogre-Style. Hey, manch... Oh, klasse. Achtung! Ja! Dieser Esel... Tor, du machst mir keine Angst. Wenn du... Null Problemo. Hey du, willst du mit? Fion.
Nun, das funktioniert noch nicht, was? Bitte immer nur ein Ölfass nach dem anderen. Vorsicht! Boah, ist das schwer! Das ist schwerer, als es aussieht. Oh oh, ich bin noch nicht stark genug, um das zu machen. Ich sollte mit dem Oger im Lager sprechen. Nun, ganz herzlichen Dank. Dios mío. Achtung! Eine gerechte Belohnung. Wie Katzenminze. Wir sollten hier nicht verweilen. Zurückbleiben! Hey, das ist unser Sumpf! Keine Oger zugelassen! Ein Ölfass, kommt sofort! Nur ein Og. Vorsicht! Hey, wer hat das Licht ausgemacht? Was für ein fauliges, rattenverseuchtes Erdloch. Tja, es ist ein Sumpf, weißt du? Ja, toll, oder? Genug der Sehenswürdigkeiten. Legen wir los. Ist das schwer? Wen blockierst du, Felsen? Nimm das! Bitte sehr! Zurück!
zurückbleiben! Das wird hier eine Lehre sein. Wie fühlt sich das an? Nimm das! Das ist schwerer, als es aussieht. Ui! Oh nein, noch ein Oger. An die Arbeit! Was ist wohl schlimmer? Gegen Oger kämpfen oder für Hexen gegen Oger kämpfen? Also gut, ich bin bereit. Au! Man unfair! Au! Krieg dich schon! Unfair! Ho-Run! Hab dich! Hey! Au! Zeit, gute Nacht zu sagen. Hoffentlich siehst du gerne Sterne. Hey, hör auf zu fliehen und lass dich unfair! Ouch. Ich krieg dich schon! Au! Das hier ist für dich. Unfair! Hey! Was soll ich sagen, außer gewonnen? Oh, das muss mein Glückstag sein. Hallo, Ölfass! Achtung! Ein Ölfass, kommt sofort! Vorsicht! Ich verstehe das nicht. Wo ist mein Haus? Es war doch genau hier.
Ja, da ist er, Leute. Er mag Schlammbäder, stinkende Zwiebeln und Bauern zu Tode erschrecken. Ihr kennt ihn, ihr liebt ihn. Hier ist Schreck. Zauberspiegel, was ist dir los? Dort, wo du sie gelassen hast, Schreck. Das Problem... Kannst du mir helfen? Natürlich. Was uns zum Feist, wie es auch hieße, würde immer noch stinken. Egal, willkommen daheim, Schreck. Haltet die Augen offen und passt auf, wo ihr hintretet. Das sagst du jetzt? Ich glaube, ich bin gerade auf eine Schnecke getreten. Esel, hier nennt man das Zwischenmahlzeit. Ich hätte es nicht für möglich gehalten, aber jetzt habe ich keinen Hunger mehr. Es ist der Sumpf, nur ganz ohne Charme. Es ist der andere Sumpf. Soll ich das etwa sein? Nicht schlecht. Boah, ist das schwer. Das kann ich noch nicht. Na gut. Riechst du's? Ja, das ist das sumpfige Zuhause, das du zurückgelassen hast. Nase zu halten, unser nächster Halt ist der Sumpf. Aber nicht wie du ihn kanntest. Ja, jetzt verstehen wir uns. Zurückbleiben! Was glaubst du, wo du hin willst? Schätze, das muss ich später versuchen. Achtung! Ich trete einfach gerne. Ich drück noch mal ein Auge zu. Ich bin vielleicht rund, aber ich bin immer noch beweglich. Eine gerechte Belohnung. Ich bin bereit für einen Streifzug. Anscheinend braucht das Katapult mal einen gepflegten Tritt. Toll, dann brauchen wir nur noch etwas zum Werfen. Sieh mich nicht so an, Senior. Feuer frei! Ei!
Dios mío! An mir kommst du nicht vorbei. Was uns Sumpf heißt, wie es auch hieße, würde immer noch stinken. Ich bin vielleicht nicht gerade der schlauste Keks, aber ich... Ui! Das ist schwerer, als es aussieht. Schwer. Ui. Das ist schwerer, als es aussieht. Boah, ist das schwer. Das ist schwerer, als es aussieht. Boah, ist das schwer. Es ist der Sumpf, nur ganz ohne Charme. Es ist der andere Sumpf. Sieht so aus, als wäre heute doch kein so schlechter Tag. Hallo, Ölfass! Vorsicht! Hey, das ist mein Besen! Ah!
gleich gesagt, es ist keine gute Idee, dass Bauern die Hexenarbeit machen. Es war einen Versuch wert. Wer hätte gedacht, dass sie so nutzlos sind? Wir müssen sie wohl selbst aufhalten. Du willst kämpfen, oder? Ha! Pass auf! Hey! Ich liebe eine gute Prügelei. Für solche Momente. Hey! Das hier ist für dich! Oh! Au! Nimm das! Unfair! Hey! Hab dich! Hey! Au! Das kannst du davon! Unfair! Ich bin direkt hinter dir! Hey, ich krieg leicht blaue Flecken. Das wird dir eine Lehre sein. Autsch, das hat mehr weh getan als ein bisschen. Hey, das hier ist... Hör auf! Jetzt bin ich gar nicht mehr so fröhlich. Das schätze ich gar nicht. Achtung, ich trainiere für solche Momente. Pass auf! Wie fühlt sich das an? Hey! Pass auf! Autsch! Das war gut. Pass auf, es könnte heiß, heiß, heiß werden. Such weiter! Jonas zweite Heimat, der Drachenturm. Boah, ist das schwer. Ui. Das ist schwerer, als es aussieht. Schwer. Jetzt verstehen wir uns. Oh, wie sick. Tor, du machst dir keine Angst. Ein Turm voller Spaß in einer unnormalen Welt. Ganz genau, der Drachenturm. Das ist schwerer, als es aussieht. Du hast Glück, dass ich gerade gegessen habe.
Oh! Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Kämpf doch, wenn du dich traust. Mach schon, versteck dich wie eine kleine Maus. Hey, der kleine Kerl ist ja süß. Von so viel Drehen wird mir schwindelig. Du hast Glück, dass ich gerade gegessen habe. Geben wir dem Hexengebräu ein bisschen Feuer. Hey, der kleine Kerl ist ja süß. Vorsichtig jetzt, 7 Jahre Pech kann ich nicht gebrauchen. Schreck. Schießen etwa von allen Seiten Probleme hoch? Bereit machen zum Kampf! Kämpf doch, wenn... Ei. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Doch, wenn du dich traust. Mach schon, versteck dich wie eine kleine Maus. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Mach schon, versteck dich wie eine kleine Maus. Kämpf doch, wenn du dich traust. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Kämpf doch, wenn du dich traust. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Mach schon, versteck dich wie eine kleine Maus. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Hör sofort auf. Mach schon, versteck dich wie ein... Kämpf doch, wenn du... Hör sofort auf. Ich würde dich am liebsten zusammenkehren und mit dir davon fliegen. Das piekt. Kämpf doch, wenn du dich traust. Ich habe gewonnen. Es ist so gut, in meinen Stiefeln zu sein. In Ordnung. Okay, bleibt nur ein Weg übrig. Aller guten Dinge sind 3. Los gehen wir. Du hast keine Chance gegen uns Hexen. Das haut ganz schön rein, nicht wahr? Hey!
gegen uns Hexen. Du machst dich für... Pass auf, Kumpel. Pass auf! Wachse, wachse. Hey, aufpassen. Upsi, ich wusste nicht, dass ich so einen grünen Daumen habe. Hör sofort auf! Mein lieber kleiner Apfelbaum. Hey! Du hast keine Chance gegen uns Hexen. Gemacht haben. Autsch! Hast du dir wehgetan? Wachse, mein lieber kleiner Apfelbaum! Ha! Wachse, wachse! Du hast keine Chance gegen uns Hexen! Meine Lieblingsäpfel! Wie kannst du es wagen? Du hast keine Chance gegen uns Hexen! Ich wusste nicht, dass ich so einen grünen Daumen habe. Ha! Meine Lieblingsäpfel! Du hast keine Chance gegen uns Hexen! Dass ich so einen grünen Daumen habe. Oh! Hey, hey, Pinocchio. Wirklich? Also, schreib das folgende. Hört sich vernünftig. Bist. Wenn er gelogen hätte. Nein, alles. Also? Wir sollten hier nicht verweilen. Ich habe vergessen. Oh, sieh mal. Ein...
zurückbleiben! Gutes altes weit, weit weg. Willkommen im Dorf. Das sollte sie verjagen. Nett. Sieh sich das einer an. Wunderschön. Los geht's! Nächster Halt, das Bilderbuchbeispiel des Bauernstands. Das Dorf der anderen Welt. Aufgepasst! Mir nach! Oh Mann, das ist furchtbar! Mehr Wachen! Keine Sorge, Sie werden schon bald den Stich meines Degens kennenlernen. Nein, Kater, wir müssen Sie überlisten. Oh, jetzt stecken wir wirklich in Schwierigkeiten. Macht euch Feuer unterm Hintern. Weiter so! Oh nein! Weg hier! Hier ist ein Tipp. Ihr solltet jetzt rennen! Wir werden angegriffen! Ihr werdet jetzt geblendet. Oh, ich liebe das Fiona-Feuerwerk! Was glaubst du, wo du hin willst? Aufgepasst! Oh, ich liebe das Fiona. Das macht euch Feuer unterm Hintern. Weiter so. Oh nein! Wir werden angegriffen! Pfui! Stopp! Hey, kannst du nicht lesen? Draußen bleiben! Sieh sich das einer an. Oh, ich liebe das Fiona-Feuerwerk. Nein! Ich bin fast nicht unsicher. Bereit machen zum Kampf. Ha!
Mach schon, versteck dich wie eine kleine Maus. Kämpf doch, wenn du dich traust. Wie fühlt sich das an? Das wird dir eine Lehre sein. Achtung, ich trainiere für solche Momente. Nimm das! Das hier ist für dich! Ein toller Tag! Ich frage mich, wo die herkamen! Sieh mal da oben! Das ist die Glocke! Zur Seite! Ich bin eindeutig am geeignetsten für diese Aufgabe. Ja, wenn du mich fragst, wird das ein bisschen eng für dich. Hilfe! Na, das ist... Das ist schwerer, als es aussieht. Schwer. Da! Da ist die erste Glocke! Jetzt musst du sie nur noch in den Kreis legen. Wie die andere. Die zweite Glocke ist da drüben. Vertraut mir! Werdet jetzt geblendet. Oh, ich liebe das Ionenfeuerwerk. Kämpfen wir! Das hast du davon. Hey! Dich krieg ich schon. Hör auf, mich zu schlagen. Unfair! Komm zurück! Mein Arm! Hey! Au! Nimm das! Wie fühlt sich das an? Hör auf! Das hast du davon! Hey, hör auf zu fliehen und lass dich... Hey! Ich hole ich mir! Das tut weh! Das hier ist für dich! Oh! Hey! Ah! Das wird dir eine Lehre sein. Au! Achtung, ich trainiere für solche Momente. Autsch. Nimm das! Komm zurück, dann zeige ich dir, wie das tut weh. Das wird dir eine Lehre sein. Hey! Das war gut. Ein Ölfass! Kommt sofort! Achtung! Vorsicht! Oh.
Oh, das muss mein Glückstag sein. Aufgepasst. Oh, ich liebe das Fiona-Feuerwerk. Ihr solltet jetzt rennen! Oh nein! Vorsicht! Weg hier! Ihr werdet jetzt geblendet. Bitte immer nur ein Ölfass nach dem anderen. Achtung! Hey, Hilfe! Hier drüben! Das sollte sie verjagen. Oh, oh nein! Weg hier! Hilfe! Hey, Kätzchen, jetzt wo du... Schwer. Sieh sich das einer an. Folgt mir, Jungs! So, oh. Weg hier! Oh. Dios mío! Hilfe! Lasst mich hier raus! Gazellen gleich. Das ist schwerer, als es aussieht. Bitte sehr! Alle meine Waffen schwimmen auf dem See, schwimmen auf dem Speck, tunke ich sie in Sirup, sind sie alle weg. Oh, ich werde nie wieder Waffen essen können. Schreck, ich muss hier raus. Diese Waffen brauchen mich. Esel, Schluss damit und suche einen Weg raus. Oh ja, tut mir leid. Ich habe schon vor Hunger halluziniert.
deine Richtung verbeult. Was zum... Oh. Und das ist auch für dich. Au! Machst mich wütend. Ihr habt meine Richtung verbaut. Zeit, gute Nacht zu sagen. Pass auf, Kumpel. Au! Das hier ist für dich. Ihr habt meine Richtung verbaut. Angriff! Gerne Sterne. Autsch! Davon habe ich noch eine Menge mehr. Angriff! Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Geh mit. Ihr habt meine Richtung verbaut. Und das ist auch für dich. Oh. Nee. Oh. Ich ergreife euch noch. Au. Ihr habt meine Richtung verbaut. Home Run. Hey, aufpassen. Zeit, gute Nacht zu sagen. Ihr habt meine Ich liebe Richtung eine gute verbeugt. Prügelei. Ihr habt meine Richtung verbeugt. Au! Das war's zum... Das hätte ich fast gehört. Ihr habt meine Richtung verbeult. Man sieht sich. Au! Komm zurück! Du machst mich wütend. Davon habe ich noch eine Menge mehr. Ich liebe eine gute Prügelei. Ihr habt meine Richtung verbeult. Wehrt euch nicht! Oh ja! So macht man das. Ogre-Star. Hey, wie steuert man dieses Ding? Paddel einfach weiter. Ich steuere das Floß. Was, wenn jemand anders an Bord kommt? Ich schätze,
dann folge ich ihm. Na los, Bewegung. Wisst ihr, das würde viel besser funktionieren, wenn ihr alle näher zusammenstehen würdet. Kommt, Leute, Gruppenumarmung. Großartig. Das Piratenschiff blockiert unseren Weg. Ja, und diese Strudel sehen auch nicht freundlich aus. Egal, wir müssen diese Kette lockern. Komm schon. Was? Wie kannst du müde werden? Du bist doch quasi ein lebendes Wagenrad. Dreh dich weiter! Das hier ist für dich. Hey, kann ich auch mitkommen? Nein, du bleibst hier und bewahrst das Boot. Hoffentlich kommt niemand mit einer Axt. Ja, und hoffentlich kommt niemand mit einer Axt. Sollen die so aufblitzen? Pass auf, Kumpel! Hey, Esel kann diesen Kanonenkugeln einen Tritt... Das ist, als würde man einen bedrohlichen, explosiven Fußball treten. Hoffentlich geht das nicht in die Luft. Lass das, ich krieg leicht blaue Flecken. Hey, aufpassen! Oh, die hier ist scharf geschaltet. Langsam, langsam. Nun, ganz herzlichen Dank. Bist du sicher, dass diese Dinger sicher sind? Sind die an unseren Fallen vorbeigekommen? Tja, schätze, die waren nicht so genial, wie du behauptet hast. Okay, du hast es so gewollt. Ahoi! Hey. Einem wie mir! Und das ist auch für dich. Du hast mich getroffen! Zeit, gute Nacht zu sagen. Du hast mich getroffen!
Blas mich weg. Hoffentlich. Man sieht, du hast fast meine Dublonen getroffen. Davon habe ich noch eine Menge mehr. Home Run! Das hätte ich fast gespürt. Langsamer! Blas mich weg! Ich will lieber nicht was zum... Ey, lauf nur, du Lande! Zeit, gute Nacht zu sagen. Langsamer! Auf diesem festen Boden... Davon habe ich noch eine Menge mehr. Ich werde dich kriegen! Ich will lieber eine gute Prügelei. Du hast mich getroffen! Und das ist auch für dich. Halt! Denen haben wir es aber gezeigt. Was? Sieh an, jetzt verstehen wir uns. Das kann ich noch nicht. Ah, sehr gut. Fion... Bombe gezündet! In Deckung! Sollen die so aufblitzen? Langsam, langsam. Autsch! Mann, ich wünschte, die würden aufhören, mit diesen riesen Kanonen auf uns zu schießen. Bist du sicher, dass diese Dinger sicher sind? Oh, die hier ist scharf geschaltet. Hey! Boah, ist das schwer! Das ist schwerer, als es aussieht. Langsam, langsam. Sollen die so aufblitzen? Oh, die hier ist scharf geschaltet. Macht mich wütend. Ui. Das ist schwerer, als es aussieht. Vorsicht! Kapitän! Kapitän! Unser Anker! Wir driften ab! Das sehe ich auch. Festhalten, Männer! Eine gerechte Belohnung. Wir müssen diese Landratten aufhalten. Ja, sonst lässt der Captain uns Kiel holen. Schnappen wir sie uns. Aha, Winsele und Gnade, der gestiefelte Kater. Komm zurück, du Leichtmatrose. Lass mich weg. Mach schon. Ab. Hör sofort auf. Oh, das piekt. Ey, lauf nur, du Landratte. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Sie dürfen damit nicht davonkommen, Kumpel! Wenn du dich traust. Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Lass mich Mach weg. Schon, versteck dich wie die kleine Maus. Kämpf du doch, wenn du dich hast meine Dublonen getroffen. Lass mich weg. Autsch! Halt! Zwing mich nicht, meine Krallen auszufahren.
Einem Bibliothek kommst du nicht. Du hast mich getroffen. Versteck dich hier. Volle Breitseite! Achtung! Halt! Ein toller Tag! Bitte immer nur ein Ölfass nach dem anderen. Zurückbleiben! Das ist schwerer, als es aussieht. Guck nicht so überrascht. Sehe ich wirklich so aus? Immer noch leichtfüßig. Nur Haaresbreite daneben. Hör sofort auf! Zwing mich nicht, meine Krallen auszufahren. Oh, das piekt. Ei, das war um Schnurhaaresbreite daneben. Hey! Ich kämpf doch, wenn du dich traust. Hey! Du bist meiner Klinge nicht gewachsen. Dios mio! Dich kriege ich doch blind. Denk dran, blau. Nun, das hat funktioniert. Die Party! Endlich kann ich mit diesem hübschen Rumpelstilzchen tanzen. Wo sind wir? Wir sind im Keller, unter dem Schloss, Boss. Woher weißt du das, Kater? Ich vergesse nie eine Ratte. Oh. Dich krieg ich doch blind. Mich kannst du nicht abhängen.
Stilzchen bereitet wohl gerade eine Party vor. Schnüffel? Nein, aber der ist... Das nennst du eine Party? Naja, wenn ich's... Noch eine von diesen farbigen Linsen. Ich glaube, wir brauchen lila. Wir müssen ein rotes Licht mit einem blauen kombinieren. Das ist super, Carter. Das werden wir machen. Sag mal, warum weißt du so viel über Farben? Ja, man kann nicht meinen Stil besitzen, ohne das eine oder andere über Farben zu wissen. Du machst mich wütend. Hoffentlich siehst du gerne Sterne. Autsch! Mich kannst du nicht abhängen. Yeah. Home Run. Autsch. Dich krieg ich doch blind. Und das ist auch für dich. Mich kannst du nicht abhängen. Autsch. Davon habe ich noch eine Menge mehr. Dich krieg ich doch. Autsch! Dich krieg ich doch blind. Mich kannst du nicht abhängen. Autsch! Das hier ist für dich. Autsch! Autsch! Mich kannst du nicht abhängen. Dich krieg ich doch. Es funktioniert. Endlich. Oh. Weißt du, wenn ich zu lange hier rumstehe, kriege ich Krämpfe. Dich kriege ich doch blind.
Ich glaube, ich riech Waffeln. Sehen wir mal nach. Komm sofort zurück. Die Party. Endlich kann ich mit diesem hübschen Rumpelstilzchen tanzen. Keine Chance, Wurzelhexe. Er gehört mir. Dich krieg ich doch blind. Da. Du bekommst deinen Vertrag nie zurück. Nie. Hörst du mich? Nie, nie, niemals. Ihr wisst, was zu tun ist, Mädels. Ja, wir wischen die Tanzfläche mit ihnen auf. Also gut, ich bin bereit. Hexen, stoppt sie! Ouch! Home run! Oh. Zeit, ihr habt meine Nacht Richtung verbeult. Wehrt euch nicht! Das Happy End gehört beinahe ich will lieber eine gute Prügelei. Hoffentlich siehst du gerne Stern. Ihr habt meine Richtung verbeult. Ihr könnt... Ouch. Und das ist auch für dich. Au! Ihr wisst, wie man zuschlägt. Davon ab... Oh! Hoffentlich Ouch. Siehst du gerne Stern. Das hier ist für dich. Hey. Scheint gute Nacht zu sagen. Autsch! Home run! Hey! Diese Augen müssen jetzt gestoppt werden, bevor mir die Perücke hochgeht! Hey! Ich liebe eine gute Prügelei. Holt euch dieser Ogre, ihr wertlosen Hexen! Home run! Ihr habt meine Rüstung verbeult! Hoffentlich siehst du gerne Sterne. Das hätte ich fast gespürt. Au! Ihr wisst, wie man zuschlägt. Und das ist auch für dich. Du kommst zu spät. Oh ja, so macht man das. Ogre-Style. Du bekommst deinen Vertrag nie zurück. Nie. Hörst du mich? Nie, nie, niemals. Du willst kämpfen, oder? Du hast keine Chance gegen uns Hey, Hexen. Aufpassen! Davon habe ich noch eine Menge mehr. Ihr wisst, wie man zuschlägt. Komm zurück! Pass auf! Zeit, gute Nacht zu sehen. Pass auf, Kumpel. Was zum... Kehrt um oder tragt die Konsequenzen! Hey. Pass auf, Kumpel. Ihr könnt fliegen, aber ihr könnt euch nicht verbergen. Autsch! Hey! Man sieht sich. Ihr habt meine Rüstung verbeult. Gute Nacht zu sagen. Ihr wisst, wie man zuschlägt. Ihr könnt fliegen, aber ihr könnt euch nicht verbergen. Deine Zeit läuft ab, schreib, dein Tag ist fast vorbei. Du bekommst deinen Vertrag nie zurück, egal wie schnell du rennst. Au! Man sieht sich. Pass auf! Ich liebe eine gute Prügelei. Hey! Pass auf! Davon habe ich noch eine Menge mehr. Oh. Hoffentlich siehst du gerne Stern. Wie man zuschlägt. Wehrt euch nicht. Autsch. Ihr habt meine Rüstung verbeult. Pass auf. Und das ist auch für dich. Das hätte ich fast gespürt. Kehrt um oder tragt die Konsequenzen. Das hier ist für dich. Pass auf! Was zum... Hey! Autsch! Davon habe ich noch eine Menge... Huhuhu!
er. Ich ergreife euch noch! Und das ist auch für dich. Hoffentlich siehst du gerne Schlamm. Ihr wisst, wie man zuschlägt. Hey! Pass auf! Ich liebe eine gute Prügelei. Autsch! Ihr habt meine Richtung verbeult. Home Run! Du machst mich wütend. Zeit, gute Nacht zu sagen. Autsch! Das hier ist für dich. Flieht nicht! Au! Mein Schützer! Au! Flieht nicht! Uff! Ich ergreife! Au! Flieht! Du machst mich wütend. Ich ergreife euch noch! Pass auf! Ich liebe eine gute Prügelei. Man sieht sich. Ich ergreife euch noch. Hey! Davon habe ich noch eine Menge mehr. Oh, uff. Pass auf! Und das ist auch für dich. Au! Flieht nicht! Oh. Hoffentlich siehst du gerne Sterne. Was soll ich sagen, außer gewonnen? Achtung, Achtung! Einmaliges Angebot! Für jeden, der diese schrecklichen Oger, das untersetzte Kätzchen und den fürchterlichen sprechenden Esel aufhält! Schaltet den Oger aus! Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Geht, hey, aufpassen! Autsch! Home Run! Du bist fast am Ende! Das hier ist für dich! Ich kann's doch nicht sagen! Tag des Untergangs des Ogers! Das hätte ich fast gespürt. Au! Hoffentlich siehst du gerne Sterne. Hey! Hände weg von meinem eigenen! Autsch! Au! Home Run! Es ist vorbei, Ogre! Waldschreck! Bist du für immer? Ich krieg dich doch blaut! Deine Zeit ist bald abgelaufen! Hört her, loyale Bürger von weit, weit weg! Ihr werdet nun sehen, wie euer großartiger Anführer, moi, den schrecklichen, übelriechenden Oger besiegt. Schreck! Sag Lebewohl, Schreck, zu allem! Hey, Hände weg von meinem Eigentum! Für dich. Hey, Hände weg von meinem Eigentum! Oh, Oger, ihr wertlosen Hexen! Au! Zeit, Hände weg von Nacht meinem sagen. Eigentum! Schaltet den Oger aus! Ich liebe eine gute Prügelei! Uff! Waldschreck! Bist du für immer Geschichte! Hey! Hände weg von meinem Eigentum! Au! Du bist fast am Ende, Schreck! Es ist vorbei, Ogre! Hey, Hände weg von meinem Eigentum! Kommt zurück! Ich liebe eine gute Prügelei! Ihr habt meine Richtung verbeult! Hey! Diese Ogre müssen jetzt gestoppt werden! Ihr habt meine Richtung verbeult! Hoffentlich siehst du gerne Sterne!
Pass auf, Kumpel. Hey, Hände weg von meinem Eigentum. Für dich. Deine Zeit ist bald abgelaufen. Das ist das Ende, Schreck. Du bist weg und vergessen. Und ich habe das Happy End, das ich schon immer verdient habe. Hiermit erkläre ich heute zum Tag des Untergangs des Ogers. Autsch! Zeit, gute Nacht zu sagen. Autsch! Oh! Angriff! Ihr habt meine Rüstung verbeult. Und das ist auch verbeult. Für dich. Werf euch nicht! Du kommst zu spät, Schreck! Hey! Was zum... Davon habe ich noch eine Menge mehr. Komm zurück! Es war einmal ihr habt meine Rüstung verbeult. Home Run! Hey! Hände weg von meinem Eigentum! Das Happy End gehört beinahe mir! Bringt sie um! Ihr habt meine Rüstung verbeult. Hey, aufpassen! Hexen! Und das ist auch für dich! Hey! Hände weg von Mann! Was zum... Hey! Zeit, Hände weg von meinem Eigentum! Ist bald abgelaufen! Das hier ist für dich! Schaltet den Bogen aus! Home Run! Pass auf, Kumpel! Mann, ihr habt meine Richtung verbeult! Hexen, stopp sie! Noch eine Menge mehr! Ihr habt meine Richtung verbeult! Hoffentlich siehst du gerne Sterne! Kämpft! Ihr habt meine Richtung verbeult! Das Happy End gehört beinahe mir! Wehrt euch nicht! Ihr habt meine Rüstung verbeult! Angriff! Ihr habt meine Rüstung verbeult! Und das ist auch für dich! Ende! Dich krieg ich doch blind! Hey! Hoffentlich siehst du gerne Sterne! Hände weg von meinem Eigentum! Wo seid dieser Oger, ihr wertlosen Hexen? Ihr habt meine Rüstung verbeult! Das hätte ich fast gespürt. Autsch! Wir müssen jetzt gestoppt werden, bevor mir die Gerüche ihr habt meine Rüstung verbeult! Hiermit erkläre ich heute zum Tag des Untergangs des Ogers! Home Run! Bald, Schreck, bist du für immer...